Aber Freunde, et wird aber finster do. Und do ziemlich schnell schon, oh Gott. Ey, do mit so einer späten Stunde sollt ich mich nimmer draußen aufhalten. Aber man könnte noch, wart einmal, ein Feuer machen. Bei der Wassersammler. Ja, den stellst mer genau do her. Ein Trockengestell. Ein Standfeuer. So, jetzt fällen mer Stein und Stöcke. Oh Scheiße, ein guter Plan, zur späten Stunde mit dem Feuerzeug nach Stöcke zu suchen. Oh Baby, wer schreit denn do? Hey, Buam, mir noch pennen. Ich weiß nicht warum. Oh Gott. Da, sag mal, wer bist denn du? Bist du ein Preiß? Oder bist du ein Bayer? Ein Eingeborener? Natürlich nicht. Du blöde Sau. Ja, Mann, brauchst du Weizen oder was? Hey, fix. Die nächste dumme Sau, so mal. Also, Buam, das geht schon mal gut los. Das ist Abreißen. Kuckuck, wo bist denn du? Ja, Mann, gerne. Dann kriegt er schön. Ja, brauch ich den, wart mal. Tabletten. Ein neues Tier entdeckt. Um die Zeit oder was? Der fix hier runter. Schluss mit die Preißen. Also bumm, jetzt geh ich pennen. Mann, reicht mir halt. Oida. Eine erste wilde Nacht. Gleich mal gut losgegangen. Bei der gleich mal wieder speichern. Ja, du heilige Scheiße. Ja, du bist Victor. So, mir fehlen noch die Stöckchen. Damit ich grillen kann. Aber zumindest weiß ich schon mal, dass ich da nicht so einsam bin. Im Bayerischen Wald. Wir haben da fröhliche Nachbarn. Bei der kleinen Feuer. Hey, der hat mein Steak braten. Wart mal, er liegt umeinander, dieser Penner. Und weg damit. Plumpst der obi, scheinbar net schee. Da biegt er. Da hab ich noch so en Deppen. Wie schaut's aus, lebt er noch? Jawohl, Burm, das schmeckt. Eine selbstgeschlachte Schildkröten, gell? Geht schon. Ja, bitte, wir können ja da irgendwas craften, gell? Ich weiß grad nimmer wie. Ja, bitte, pack dir den Knüppel aus. Combination, mit was? Bitte, da passiert dann. Die Steinaxt. Mehr Schaden und besseres Blockieren. Aha. So, wir dann jetzt, wo dann wir? Das is meine Bude. Kann ich die reparieren, ha? Ja, wir sollten, Leit, pass mal auf. Das war immer gar net so ein guter Plan. Eine Mauer ziehen. Eine Wand mit Tür. Oder ein Baumhaus. Und die ziehen wir jetzt. Ja, pass auf. Damit die Säcke nimmer reikommen. Von da aus. Is der Plan gut? Der ruhig ein bissel größer sein, gell? Alter, bist du hier? Oder kommen die um? Na gut, das sehen wir dann schon. Aber da brauch ich jetzt 73 Stämme. Oh Gott. Hätt man net wie schuften. Wie schaut's denn aus? Also ich tät mal sagen, wir sollten uns beeilen. Bevor wieder so ein Depp kommt. Zum Glück hört das keiner, wenn ich da umeinander hau. Alter, alles tuppelt da. Pass auf, mein Holzstamm. Waren das grad drei, oder was? Ja gut, bauen wir mal genug, oder? An denen scheitert nix. Hey, Johnny, hammer. Warte mal, ich kann mir dann ein Tor einbauen, oder? Kann das sein? Was heißt denn R? Warte, so, ne? Oh, Baby. Ein Damischer. Da hab ich nicht Foto. Kann ich können klettern? Immer nei. Und jetzt reißt mich schon nass. Praterwatschen. Und deswegen brauch ich eine Mauer, gell? Und was sagt dann eine Begutachtung? Was ist denn da hinten für einer? Schön. Oh Gott, schön, drei an der Zahl. Drei wilde Preußen. Und? Seid ihr die Deppen von der Tankstelle? Also ich sag, da unten drei werden haarig. Du weißt, Merv. Heut hab ich gesoffen. Wer bastelt Mollys? Ballerbombe schaut net aus. Wir können es friedlich lösen, oder? Wir raffen ein bissel. Und, was ist das für eine Zuckerpuppe? Wo ist der dritte? Und, Mann? Hat Angst, oder was? Das ist eine Dame, oder was? Hey, Puppe, geh mir her da. Du blöde Kuh, geh weg da. Pass auf, die hau ich gleich mit den Zähnen raus. Gib mir mein Feuer. Jetzt pressen. Euer Schlampen ist hie. Und mein Feuer ist fort. Aber das Feuer kann ich verkraften. Ja gut, muss ich sein. Komm, ich schau naus, wollt ihr's wieder haben? Da habt ihr's. War nicht mein Geschmack, gell? Alter, ein heißes Pflaster da am Strand. Ich mein, ich kann ein bissel dauern, oder? Wenn ich da unter Dauerbeschuss stehe. Du, wart emal. E Feier brauch ich aa noch. Die letschte hab ich zammengehaut. Im Blutrausch. Pleitegeier hau ich aa zamm. Ja gut, Buam. Geh bastel weiter. Hol die Möwe do, friss dir den zamm. Ja, Leit, mir brauchen jetzt mol e Basis. Ja, ohne Basis geht doch nix. Aber die siehst doch. Kemmen die do rundum? Wobei, zur Not bau ich noch was hin. Und das war jetzt. Eine Fata Morgana. Reine Einbildung, gell? So, dann hab ich noch 54, gell? Und aus einem Baum krieg ich vier Stämme raus. Will ich raus kann ich nimmer. Er hat Energy. Du, geh, Bruder, du haust ab, du. Bitte, bruv. Ja, Mann. Nimm die blöde Kuh und hau ab. Solang er grad rumbläht, kann mer das wurscht, gell? Hey Mann, brauchst du nicht. Wart einmal. Wenn er schon bläht. Vielleicht mal wo brennen. Oh, Brüderlein, bleib mal do. Mit dem Schnaps haben. Alter, wie brennt der Wald. Okay, fix, jetzt reicht's aber. Aber du, du blöde Sau. Du, geh, für die blöde Erd, du. Alter, die sind rausgehauen. Erledigt. Aber ich glaub, die kommen nimmer wieder, oder? Die Rotzbuam. Freunde, weiter basteln. Blutüberströmt. Ich muss noch e bissel warten. Meine Basis muss stehn. Eine Uhrzeit hab ich gar net, oder? Da haben wir, was haben wir da? Aha, die schmecken nix. So, ich bau mal die Seiten zu da. Weil dann können sie grad von einer Richtung kommen. Oder kommen die von unten? War das möglich? Zur Not bau ich zu. Hat da hinten Hammer ein Gewässer, kann das sein? Ich glaub, früher oder später krieg ich eine Karten, oder? Ich weiß grad nimmer, woher. So, die Mauer steht da. Also, Mann, das wird schon. Aber ja, die werden nimmer schaffen, oder? Bevor die Nacht kommt. Das heißt, zur späten Stunde kann wieder der Terror losbrechen. Mit den Preißen. Pass auf, mein Feuer. Zünd des gleich mal an. Damit ich da e bissel Licht hab. Ich glaub, dass die Baum wieder nachwachsen, oder? Hab ich so in Erinnerung. Ja, würd ich sagen, mal einer noch. Dann is meine finster. Aber nicht viele Bäumchen.